Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, wissen Sie, ich hatte 11 Frauen. Und eine von den 11 Frauen war eine von London. Lebte in London. That's because I can talk English with you, my friend. So, aber Guten Tag. Mr. Greens, ich müsste Sie jetzt bitten, in der Ah, Stadt die ja, Maske natürlich, ja. abzunehmen. Maske und Waffe, ja, in der Stadt, ja, genau. Perfekt, danke. So, abladen. Jawohl. So, kann man nehmen. Oh, der ist ziemlich voll, ne? Ja, wir haben gut, ja. Komm, ich bin ein alter Mann. Sie können das zurück abladen, okay? Ich gehe kurz pissen. Ah, piss die Wand an. Frederik, guck, ohne Hände. Warten Sie, warten Sie, warten Sie, warten Sie. Sie müssen es zuerst. Ich weiß, aber irgendwie, genau, das ist, oh, was? Das ist wichtig, die müssen Ich das schwöre bei zuerst. Gott, ich bei drei Viecher, die ich hingelegt habe. Gott, Wegen dem Fleisch, wissen Sie, das Fleisch, das Essen und das Fell und alles. Frederik, Sie müssen noch viel lernen. Und dann erst verkaufen. Da hast du mehr davon, Frederik. Auf jeden Fall, Philipp, wir müssen nochmal wegen den Preisen. Ich bin mit den Preisen nicht einverstanden, Philipp. Vielleicht schläfst du nochmal eine Nacht drüber nach, Philipp. Ich weiß nicht. Wilbert, komm mal bitte einmal zu mir. Jawohl. Okay. Der Herr, wie geht es Ihnen heute, Herr Sehr gut. Sir? Und Ihnen? Sehr gut. Gott segne Valentine, Sie wissen schon. Ja, ne? Ja, ich wohne auch hier. Sie wissen ja, ich war früher hier aufgewachsen und jetzt bin ich wieder retour. Ich war Frankreich, London, ich war überall. Ich habe die ganze Welt bereisen und ich kann verschiedene Sprachen. Ich war auch in der Schweiz und kann Grüezi miteinander. Verstehen Sie, ich kann alles. Ja, I nicht can schlecht. speak English too when you want to. You feel me? Haben Sie Hunger, Sir? Wir haben sehr viel Fleisch und deswegen wir bieten den Leuten in Valentine ein bisschen Fleisch an. Sie wissen schon. Ja, aber aktuell habe ich alles. Ah, okay. Sonst kommen Sie vorbei bei Leslie James. Ich glaub, ich mach eine Firma auf und die heißt Fleisch Industry Productions. Ja, warum nicht? Klingt Wäre das eine gut? Idee, ne? Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Genau. Schönen Abend, Sir. Danke, Ihnen auch. Philipp, wegen den Preisen, das geht gar nicht.